Psalm 80, ein Meisterstück, ein Rosengesang, ein Ornament, ein Gesang vom Assaf. Du, Hirt von der Menschheit, lass uns jetzt zu. Du, wo die Juden leitest wie Schaf vom Thron aus über den Cherubim. Erschien vor Ephraim, Benjamin und Manasse. Zeig dich von deiner stärksten Seite und komm uns retten. Du Gott vom Universum, richt uns wieder auf und schau uns an, denn ist uns geholfen. Du Gott vom Universum, ach sag, wie lang schaust du weg von unseren Gebet und lass uns das Brot mit Seufzen essen und Tränen trinken vor lauter Kummer? Wie lang noch dürfen sie über uns spotten und höhnen rings um uns herum? Du Gott vom Universum, richt uns wieder auf und schau uns an, dann ist uns geholfen. Du hast doch eine Rebe ausgezogen aus Ägypten, hast Völker vertrieben, um sie wieder einzupflanzen. Du hast doch den Boden schön präpariert, dass sie können Wurzeln schlagen und wachsen über das ganze Land. Sie hat den Bergen noch Schatten gegeben und die Ranken sind über die Zedern aus, bis abe ans Meer und an Euphrat zum Trauben bringen in die Welt. Und jetzt ist die Mauer vom Weinberg kaputt. Und wer vorbeiläuft, kann nur nehmen. Und Wildsäu kommen knagen dran und Tiere auf dem Feld, die fressen alles weg. Du Gott vom Universum, kehr dich doch um und schau das an. Ach, komm sie, go pflege die Rebe und stell sie auf. Du hast sie ja gepflanzt und stark lassen werden, grad wie einen Sohn. Sie haben sie verschnitten, versenkt mit Feuer. Ruf du jetzt Halt und mach sie zu verschwinden, die, wo so droht. Streck die Hand aus über dem Benjamin. Ist er denn nicht dein neuer Mensch, wo du selber hast groß und stark werden zur Hoffnung von dieser Erde? Wir wollen dich sicher nie mehr verlassen. Gib uns wieder Leben, dann können wir auch wieder zu dir stehen. Du, Gott vom Universum, richt uns wieder auf und schau uns an, dann ist uns geholfen.